Das laute Schnarchen hat mit Reastify ein Ende genommen. Das ist mit seinem Körper passiert. In Sekunden ist sein Nacken in Ordnung. Der Luftschlag, der früher kollabierte, bleibt nun langsam offen. Keine Mundschutzmaske, kein dröhnendes Plastik, nur eine ruhige, komfortable Stütze. Die erste Nacht schläft er schon ruhiger. Am 5. Tag hat er bereits keinen trockenen Mund wegen Schnarchen und keine Schmerzen. Sein Atemscore steigt zu 91 von 50%. Nach 2 Wochen ist das Schnarchen weg. Er schläft nicht mehr auf der Couch. Er schläft ruhig neben seiner Frau. Klick den Link unter dem Video. Dein Körper und deine Frau danken dir.